Mein Name ist Ulrike Zuball und das ist Zeichensetzung. Liebeslyrik aus dem arabischen Andalusien. Ibn Hazm. Bist du ein Engel oder bist du Fleisch und Bein? Es fällt mir schwer, dein Wesen zu erklären. Mein Blick sucht deinen Leib, doch denkend seh ich ein, du musst ein Wesen aus höheren Sphären sein. Drum preis ich Allahs herrliche Erfindung, die dich zu einem Lichtgeschöpfe machte, das Harmonie und seelische Verbindung zu uns hernieder auf die Erde brachte. Wären meine Augen nicht, die mit Gewalt mich neu zu deinem Menschentum bekehren, so würde ich in deiner himmlischen Gestalt die edle Reinheit der Vernunft verehren. Abd al-Rahman V. von Cordoba. Gold auf Lapislazuli. Lang ist mir die Nacht geworden, seit du mich verlassen hast. Ach, Gazelle! Du zerstörst unsere Liebe, brichst den Bund. Hast du unseren Bund vergessen, als auf Rosenbett wir lagen, uns in eine Schärpe hüllten, eine Perlenkette formten, wie zwei Zweige uns umfingen und zu einem Leib verschmolzen? Sterne strahlten nachts am Himmel, Gold auf Lapislazuli. Shlomo ibn Gabirol. Ich will das Lösegeld sein für den Gazellenjungen, an dem sich alle Betrübten erfreuen, dessen Wangen dem rosaroten Marmor gleichen, wie bestrichen mit dem Blut des Liebhabers. Die Frucht seiner Lippen sind wie Schwerter und seine Blicke wie Geschosse im Herzen. Ibn Kafaja, am Abend ruft uns Trunkenheit zur Liebe, so eben sanft und glatt ist unser Lager. Sie streift ihr Kleid ab, wirft mir Schatten über und auf der Taube plaudern lauscht ein Baum. Die Sonne neigt sich bleich zum Untergang, es donnert fern, verzaubert sprühen die Wolken. Ibn al-Sakak. Sie kam um Mitternacht, die Dunkelheit, die uns umfing, war schwarz wie ihre Locken. Sie reichte mir den Kelch mit frischem Wein, der uns mit seinem Duft die Nacht erhellte. Dazwischen goss sie alten Nektar ein, mit ihrem Blick, mit ihrer Lippen Spalt, mit allem hat sie mich berauscht, mit Wein, mit ihrem Mund, mit süßer Tändelei. Yehuda Halevi. Einmal, als ich ihn auf meinen Knien herzte und er sein Bild in meinen Pupillen sah, da küßte er meine Augen und täuschte mich. Sein Bild küßte er und nicht meine Augen. Ibn Baki. Ich reicht ihr, als Nacht ihre Säume schon zog, den Becher mit moschusduftendem Wein. Ich drückte sie an mich, wie Krieger ein Schwert. Mein Wehrgehäng schien ihre Locke zu sein.
Doch als die ermattende Schlummer umfing, löst ich ihren Arm, der mich zärtlich schloss ein, und schob sie hinweg von der pochenden Brust. Auf pochendem Kissen, wie schliefe sie ein? Alrukunija, komm ich zu dir, kommst du zu mir? Mein Herz begehrt auf ewig nur, was du begehrst, und sei gewiss, wenn du in Gluten dürstest, ich nehme liebevoll dich bei mir auf. Mein Mund ist eine süße, kühle Quelle, und Schatten spenden meiner Locken Zweige. Mein Preis gilt jenem weißen Perlenmund. Ich weiß bei Allah genau, wovon ich spreche. Die Speichelküsse, die aus ihm ich saugte, sind süß zu schlürfen wie der beste Wein. Beeil dich, gib Antwort. Unschön ist langes Zaudern, wenn die Liebe wartet. Besuch ist da. Sie ist gazellenschön und wünscht Vereinigung mit dem Geliebten. Ihr Blick hat allen Zauber Babylons. Wie edler Wein ist süß ihr Speichelkuss, und ihre Wange überstrahlt die Rosen, so wie ihr Mund die Perlen überglänzt. Was ist? Habe ich Erlaubnis einzutreten? Ibn Arabi. Sie hoben den Schleier, und sonnengleich strahlt ihr Antlitz. Sie mahnten mich: Gib Acht, denn im Blick auf uns verlierst du die Seele. So gibt es kein Entrinnen aus einer Leidenschaft, die mit der Schönheit stetig wächst bis zur vollkommenen Harmonie. Ibn Arabi. O, ihre Schönheit, die süße Frau, ihr Glanz gibt Licht wie Lampen demjenigen, der in der Dunkelheit reist. Sie ist eine Perle, die sich in einer Muschel so schwarz wie Jet verbirgt. Eine Perle, in die der Gedanke eintaucht und unablässlich in den Tiefen dieses Ozeans bleibt. Er, der auf sie schaut, hält sie für eine Gazelle auf Sanddünen, wegen ihres Nackenbogen und der Lieblichkeit ihrer Gesten. Ibn Said, Ibn Arabi. Gäbe es nicht den Exzess eurer Rede und den Aufruhr in euren Herzen, würdet ihr sehen, was ich sehe, und hören, was ich höre. Ibn Arabi. Ich glaube an die Religion der Liebe. Welche Richtung auch ihre Karawanen nehmen mögen, denn Liebe ist meine Religion und mein Glauben. Ibn Arabi. Staune, ein Garten inmitten der Flammen. Mein Herz kann jegliche Form annehmen, eine Wiese für Gazellen, ein Kloster für Mönche, für Idole geheiligten Grund, Kaaba für den umkreisenden Pilger, die Tafel der Tora, die Rollen des Koran. Ich folge der Religion der Liebe. Welchen Weg die Liebeskamele auch nehmen, das ist meine Religion und mein Glauben. Ibn Said. Schau auf die Sonne am Horizont. Sie ist wie ein Vogel, der seine Schwingen über die Oberfläche der Bucht wirft. Ibn Said. Der Fluss ist wie ein Stück Pergament, auf dem die Brise ihre Linien zeichnet. Und wenn sie sehen, wie schön ihre Schrift ist, neigen sich die Zweige, um darin zu lesen.
Ibn Said. Hochzeit am Horizont, lasst die Becher kreisen, denn es gibt eine Hochzeit am Horizont. Obwohl es uns reichen würde, wenn unsere Augen ihre Schönheit feierten, das Licht ist wie eine henna gefärbte Hand, der Regen Perlen, und wie eine Braut wird der Horizont zu ihrem Gemahl geführt, und die Augen der Dämmerung sind kohlschwarz umrahmt. Ibn al-Raya. Schau auf das Feuer, wie sie tanzt, ihre Ärmel schüttelnd vor Lust. Sie lacht voller Staunen, als die Essenz ihres Ebenholzes sich in Gold verwandelt.